machen wir so falsch? Oh. Basil. Hier. Der hört die Katzen, kann das? Basil. Ja, das ist gut. Jetzt ist was anderes interessant. Die sind ja noch jung und verspielt. Ja. Ja, den Kater haben wir von der Dose Tabak aus dem Haushalt rausgeholt. Nee, also das ist doch... Ja, die Cindy, die ist jetzt 6 Monate, die hat einen Haushalt.